Brot und eine Kelle, natürlich. Jeder Held braucht eine Kelle. Ach so, der hat aufgebracht. Oh, was hat er da? Assassinenbogen. Amulett. Telekinese. Ach so, das hammer doch schon mal benutzt, gell? In Teil 2 oder Teil 3? Nicht Teil 3, Teil 1 oder Teil 2. Da, wo mer die Dinger geholt haben. Ich glaub, das war bei Teil 1, oder? Die Fokussteine. Moment. Möcht noch schnell grillen. Damit mer Vorräte haben. Gibt's da drin irgendwas? Schau mal nach. Man weiß ja nie. Und da möcht ich noch schnell meine Wurzel reinhauen. Sumpfkraut, Wolfskraut, Drachenwurzel, davon haben wir zwei. Gibt ein bissel Stärke. Und dann haben wir ein Amulett schon. Maximale Lebensenergie, plus 20. Weiß nicht, füllt das unsere Energie auf? Nicht, gell? Schade. Der Bogen. 50 Schaden, 55. Nehmen wir den her. Schaut aber beschissen aus, schön. Der schaut beschissen aus. Aber gut. Die Eigenschaften sein. Und ich such immer noch die Orks. Zwischen Reidoc und Ardea, hat er gesagt. Wo sollen denn die sein? Jetzt schau mal da hinten. Da ist ein Wildschwein. Das hab ich schon gerochen. Es kann mich immer umhauen, gell? Egal wie ich abwehr. Es trifft mich immer. Dieses blöde Vieh. Ich nemm mal mein Fleisch her. Nicht meine Tränke. Jetzt möcht ich noch da hinten schauen. Zu dem Haus. Ach, das ist auch noch schön. Diese blöden Blutfliegen. Eigentlich such ich ja Orks. Okay, was haben wir da? Ardea. Was? Ein Hase schon? Um Gottes Willen, ein Hase. Oh, tut mir leid, Hase. Aber brauch Essen. Wo geht's da hin? Nach Vengard. Und da ist die Burg schon mit der Barriere. Haben wir scheinbar nix. Ich mag mich eigentlich gar nicht zu weit weg bewegen, gell? In die Richtung können wir auf jeden Fall noch. Aber ich suche die Orks. Pass mal auf. Oh, oh. Hat sie Pech ghabt, die Blutfliege. Bin abghaut. Jetzt muss ich mol schnell die Waffen abibringen. Das fallt mir grad so ei. Die müssen uns mal viel reicher belohnen, gell? Dann kannt ma mehr Rüstung kaufen. Ich hab 4600 hab ich. 4600 Goldstücke. Pass auf, da tun ma wieder handeln. Zeig mir deine Ware. Ich hab nämlich, was hat er? Goldener Ring. Achso, das hat er von mir schon. Kellen hab ich. Goldbrocken. Weg damit. Ein Schild. Und Waffen, pass auf, die weg. Rostiges Schwert brauchen ma net. Knüppel und Bogen. Der Jagdbogen, den hauen ma jetzt außi. Und somit hätten ma fast 5000 Goldstücke zusammen. Es is schon mal Anfang. Aber reich sin ma noch net. Wer wollt denn die Waffen? Er da, oder? Norris. Hier sind fünf Waffenbündel. Sehr gut. Das wird helfen. Hier hast du etwas Gold für deine Mühen. 300, okay. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Haben wir das nicht schon gemacht? Ich weiß gar nicht. Wie schaut's denn eigentlich aus mit Schildparade? Dazu bist du noch nicht bereit. Noch nicht. Jetzt aber Zeit. Ein starker Schwertkämpfer. Dazu bist du noch nicht bereit. 35 Stärkepunkte fehlen mir. Das heißt, ich mach mehr Stärkepunkte, ja? Ansonsten krieg ich das nicht zusammen. Aha. Aha. Machen wir nochmal. Nur weiter so. Okay, wie viel Stärke haben wir jetzt? Jetzt haben wir Stärke 130. Ich könnte eigentlich. Kümmer dich besser um deinen Kram. Was? Warum ist er so unfreundlich? Ich könnt ja eigentlich nach Ardea, oder? Zum Schmieden mal gehen. Vielleicht klappt das. Pass auf. Gut, seht das? Und da ist relativ viel los, gell? Ach so, die Rebellen, gell? Die sind ja da. Was weiß denn er? Lass uns kurz in Ruhe. Gar nix. Gut. Ach, da ist auch einer. Zeig mir deine Ware. Ein Bauplan für ein Langschwert. Bastardschwert. Klingenschaden 80. Abgenutzt. Wie abgenutzt? Die Waffen nutzen sich ab? Scheiße. Sagt mir ja keiner. Seh ich das richtig? Na, Klingenschaden 50. Vielleicht, weil's benutzt ist, ha? Ja, wie kann ich den schmieden? Muss ich den vielleicht? Ich probier mal das aus. Weiß ich net, muss ich das da her, da? Net. Jetzt trinkt er, net trinken. Möcht er schmieden. Er losst mi net. Ich hab da nix da, gell? Reiß ich bloß zusammen. Jetzt meint, ich kann da schmieden. Geht aber net schön. Scheiße. Nein. Eine Klinge schärfen. Ach so, das muss ich ach kennen. Ja, Alter. Ich kann ja gar nix. Gut, dass die Rebellen jetzt hier sind. Ich hoffe, die Orks lassen uns hier noch eine Weile in Ruhe. Zeig mir deine Ware. Hat er noch was? Nix, gell? Nix, was ich brauch. Ja, pass auf, die Orks hab ich net gefunden. Zwischen Red Rock und Ardea, sagt er. Aber wo sollen die sein? Was haben wir denn sonst noch zum tun? Ich schau mal. Den Rebellenuntergrund in Kaptun. Gut, das kann man machen. Ja, da müssen wir eigentlich eh ziemlich in Richtung Kaptun gehen. Okay, ich schau nochmal nach den Orks und dann werd ich mal nach Kaptun gehen. Sie patrouillieren. Aber wo? Wenn, dann müssten sie ja heraus irgendwo rumrennen, oder? Was will er? Was ist los? Ein Hirsch, gut. Die hauen wenigstens ab. Ja, mit die Felle weiß ich auch noch net weiter. Wie ich die Felle krieg. Für Jens da, für den Jäger. Die Schweine sind net zurück. Sind abgehauen für immer. Da hinten vielleicht, sind da hinten Orks. Aber da hinten ist ja nimmer Ardea. Gut, was auch immer, ich geh jetzt da hinten nach Kaptun. Und schau mal, was die zum Bieten haben. Okay, da ist Jens der Jäger, gell? Aber da komm ich net weiter. Was ist das da hinten? Schwerter schön. Messer. Was noch? Nix mehr. Noch ein Schwert. Ein Schrein. Was tu ich da? Beliar. Oh Gott. Bet ma noch zum Bösen. Lebenskraft. Gewähre mir das Wissen der alten Magie. Gewähre mir Macht über Geist und Körper. Oh, da ist er her. Schrecken. Soll ich das machen? Blitzschlag. Das ist vielleicht gar nicht so verkehrt, ha? Blitzschlag. Dazu bin ich noch nicht bereit. Ach so, oh Gott, ich kann ja nix.